Ja, der erste Reif. Langsam wird Herbst. Wird es, wird es Herbst. Wird Herbst. Die deutsche Sprache hat es auch immer schwerer.
Hallo Marc, hallo Kanal Fire Woodcraft. Dies gibt meine VA für dich, lieber Marc, zu deinem 600 plus Abo Giveaway. Ich bin hier an einem meiner Lieblingsplätze hier in der Gegend. Bin morgens unterwegs mit meinem Hund und mache mir hier jetzt erstmal einen Kaffee und dann noch eine Tütensuppe. Maja. Also fast eine kulinarische Beleidigung an dich, aber so ist es nicht gemeint. Ich bin Profikoch, koche eigentlich genug und mag mir heute Morgen einfach keinen Stress machen. Ich habe frei heute. Ansonsten bin ich natürlich schon ein Freund des guten Essens. Koche auch für mich ab und zu ein bisschen aufwendiger. Also nicht so, dass es bei mir nur Tütensuppen gibt. Aber ja, ich bin flexibel. Zu deinem Kanal, Marc, tolle Videos. Kein Vergleich zu meinem Gefilme, sondern Videos mit Struktur. Nicht professionell, aber sehr, sehr gut gemacht. Und ich schaue mir deine Videos gerne an. Es sind vielleicht nicht die großen Abenteuer, aber es sind schöne Stimmungen und Momente, die du festhältst. Und ja, das liebe ich doch sehr. Hier von meinem Feuerchen, es ist ja kein offizielles Feuer, denke ich mal. Also es ist keine offizielle Feuerstelle. Aber ich bin hier eigentlich immer alleine, ich richte keinen Schaden an und insoweit geht das, denke ich, schon in Ordnung. Ja, Marc, Tomatensuppe, Kaffee, ein Stückchen Brot. Nicht sehr luxuriös, aber doch schön und ja, irgendwie hat es doch auch Stil. Und ich werde es mir jetzt hier schmecken lassen. Wünsche dir und deinem Kanal weiterhin alles Gute. Ja, Marc, das soll es gewesen sein. Ich trinke jetzt hier meinen Kaffee, esse meine leckere Suppe mit knusprigem Brot und wünsche dir und deinem Kanal alles Gute. Ich freue mich auf neue Videos von dir mit etwas anspruchsvollerem Essen als jetzt heute Morgen bei mir. Und ja, ich hoffe, diese VA hat dir etwas Spaß gemacht. Auch den Leuten, die da zufällig reingeschaut haben. Also, es würde mich freuen, wenn er auch weiterhin bei Traumtänzer 1954 vorbeischaut. Gerne Daumen hoch. Das ist das erste Mal, dass ich das sage, aber ich glaube, das muss man irgendwann mal sagen, sonst fällt es vielen nicht ein.
Ihr dürft gerne kommentieren, auch gerne kritisch kommentieren. Dann weiß ich wenigstens was darauf zu antworten. Bis dahin euch alles Gute. Gruß in die Welt. Bleibt geschmeidig, Leute. Traumtänzer.